wir reagieren jetzt zu Coyote, Shaquille O'Neal, drei Locos. Warum? Keine Ahnung. Kenne ich Shaquille O'Neal? Ja. Ist es eigentlich ein Basketballer? Ein Baller? Ja. Aber macht er sehr viele Sidequests? Ja. Finde ich es lustig, dass er rappt? Ja. Soll ich aufhören, so zu reden? Ja. Auf jeden Fall, wir reagieren jetzt zu Coyote und Shaquille O'Neal. Er rappt einfach. Das muss man sich geben. Das muss man sich einfach geben. Und wir machen das jetzt zusammen. Ob ihr wollt oder nicht. Einfach unvoreingenommen da reingehen in die Olga und gucken, ob es einem gefällt. Pause. Major Pause. Ich hoffe, euch geht es gut, ja? Ich liebe dich. Du bist so schön. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich glaube, ich habe ein paar Clips gesehen. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. West Side. Shut the fuck up. Put your fucking guns up. They look at me and think, man, that's one local motherfucker. Oh. Ey, allein schon der Vibe ist so crazy. Sunny Vibes. LA. Palm Trees. Whips, die bouncen, weil sie hydraulisch sind, Alter. Snapbacks, yeah. Homie trapping out the lunch truck. If you try to rob him, he ain't pussy, he gon' buck, buck. Yeah, don't try to play me for no junkie. Ah, hermano. El loco. Poco loco. He on the internet, he hard, but in real life, he Humpty Dumpty. Ah, his braids looking crazy. Und guckt euch mal die Bikes an. Digga, das ist eine andere Welt. Das ist eine andere Welt. Guckt euch mal die einzelnen Dudes genauer an. Der Brody hier auf der linken Seite hat einen fetten Pitbull. Guck mal, der Pitbull, der sieht aus, der ist so groß wie das Kind. Und jetzt hier, notice, all diese Bikes sind helle Pimp-Bikes. Guck dir die Dinger mal an. Stell dir mal vor, du bist in Germany und du fahrst mit so einem Bike rum, Digga. Digga, iced out Bikes. Nah, they diffy, yo. They diffy around there, man. Und jeder von denen sieht aus wie ein Rapper, Digga. Guck mal seine Braids hier ganz rechts an. Hat so ein bisschen den Asian Touch, aber irgendwie auch Mexican. Dann der Motherfucker mit den Gang Signs. Bro, die sehen, also, das kannst du nicht mit Deutschland vergleichen. Dann übrigens, ich feiere diese T-Shirts, wo mit Graffiti draufgesprayt wird. Auch ein wilder Vibe. Und dann hier in the back, man. Der Cadillac mit dem hydraulischen Shit, Digga, damit der Shit bounce, Digga. Und jetzt imagine, du sitzt in deiner Whip, Digga. Du sitzt in deiner Whip und du weißt, das hat Hydraulik. Dann hast du eine Bitch, fetter Bubble Butt, sitzt auf dir drauf und ihr macht gerade so den, so diesen Wellengang, so mäßig. Auf jeden Fall, ihr macht so diese Hydraulik an und die bounced auf einmal von alleine. Du musst nichts machen. Sie muss nichts machen. Das Auto macht die ganze Arbeit. Und es bounced. Und es bounced. Und sie mit ihrem Boom, Boom. Bunda. Mit dem Bunda am Shaken, Digga. Als wäre es ein Harlem. You feel me? Cracking under pressure like a white bitch with no sunscreen. I don't ride no waves, man. I go under him like submarine. Cracking under pressure like a white bitch with no sunscreen? Shit crazy. Und Digga, die machen sehr viele Kämpfe mit diesen Hähnen. Okay, wir gucken weiter. Die machen daraus ein Glücksspiel. Also die wetten auf Hähne. Das ist crazy. Crazy shit. Die sind da anders. Die sind da einfach anders. You got dirt under your cuticles. You talking shit, but I can't hear you from your cubicles. I text your lady, told her, don't shave off your cubicles. I'm all known. Cubicles, yeah. All across the land, who want the smoke? Watch me turn into a roster man. Blacka, I'm one. Bomba clat. Local Mexican, I bring a knife to a gunfight. Er sieht Loki aus wie Phantom. Das ist crazy. Er sieht Loki aus wie Phantom von AMP, Digga. Crazy son. Ain't no love where I rest my head. See where the vest come alive. Nah, Digga, der Vibe ist einfach crazy. Und ich sag euch ganz ehrlich. Audis, Mercedes und BMW sind alle geil, aber diese Chevrolets, Brody, die sind nochmal, das ist einfach ein ganz anderer Vibe. Kannst mir sagen, was du willst, ein Chevrolet Camaro, so ein scheiß Cadillac, ein motherfucking, was weiß ich, ein Hellcat, Digga, ein Dodger, motherfucking, keine Ahnung, Landtruck. Das sind so diese, obwohl Lamborghini natürlich italienisch ist, hier, scusi bella, aber diese amerikanisch angehauchten Vibes von Autos. Einfach diese Vibes, Chevrolet Camaro ZL1, Digga. Das sind Autos, Digga.
Ist ein Corvette eigentlich auch amerikanisch? I don't know. Ist Corvette amerikanisch? Jetzt müssen wir hier mal herausfinden, ein bisschen. Corvette. Ist das eine englische oder eine amerikanische Marke? Origin. Origin. Way. Woher kommt Corvette? Amerikanische Sportwagen. Was habe ich gesagt? Ich schwöre, ich feiere einfach die Ami-Autos. Vielleicht jetzt nicht von der Technik her, aber von dem Design auf jeden Fall. From the Wild Wild West, 100,000, man, that ain't no flex. I seen a youngin' make a milli off a fraudulent check. Even tough guys drop like flies, cause where I'm from, shit, not even the strong survive. Make a toast, cause we still. Digga. Mit so Mexikanern will man auch keinen Stress, Digga. Die sind crazy. Alive, cause where I'm from, shit, not even the strong survive. Yeah, they'd rather see us dead or locked up in a penitentiary. Sleep with. Und ihr könnt mir sagen, was ihr wollt. Leute mit vielen Tattoos sehen einfach fresh aus. Ich bin nicht der allergrößte Fan von so, wenn es so ein bisschen Wirrwarr ist. Ich mag es lieber, wenn es so symmetrisch ist, wenn es so ein Kunstwerk ist, wenn es aussieht, als wäre es was, wo jemand sein Köpfchen dahinter gemacht hat. Ich verstehe diesen Vibe, wo einfach mal so hier, das und jetzt habe ich da darauf. Jeder so, wie er will. Aber meine präferierte Tattoo-Gangart ist quasi einfach hier. Zum Beispiel, wenn ich hier was mache auf die Schulter, dann will ich es da auch. Oder wenn ich hier was auf den Arm so rumgehen mache, dann will ich es da auch. Damit es einfach, das sieht für mich einfach cleaner aus, wenn es einfach so smooth ist. So, weißt du, auf beiden Seiten so, auf denen. Body armor for the weapons thrown against me. I'm a big dog, you a poodle, you a Frenchie. I don't wanna be a. I'm a big dog. Gibt's auch einen geilen Song von Lil Durk, Digga. Involving fate ain't about a Benji. Leave me alone, I'm packing a chrome. I would hate to go to jail for killing one of my own. These hoes the same, I'm surrounded by clones. Face pretty, head trash, what a. Digga, also bisher ein sehr cooler Oldschool-Song, muss ich schon sagen, Digga. Muss ich echt sagen. Und ich kenne, glaube ich, den Shaquille-Part. Der ist sehr, sehr wild, aber ich weiß, ihr fuckt euch ab. Warum machst du die ganze Zeit Pause, Alter? Bruder, es gibt Copyright, ja? Und diese Copyright fickt mich, ja? Wenn ich zu lange diese Musikvideo mache, Digga, und ich Pause mache, das fickt mich einfach. Auf den, Brudi, ich muss einfach so machen. Verstehst du, Diggi? Ich muss einfach machen, Diggi. Waste of a snuck about a house, yeah, I had a. Digga, guck dir den mal an, Digga. Wer hat ihn verarscht, Digga? Einfach Shaquille O'Neal, einfach größer als jeder, Digga. Bruder, er wäre der heftigste Gangster. Wenn der durch die Straßen läuft, keiner hat Angst vor dem. Nee, andersherum. Jeder, also. Oder ich habe gerade gesagt, keiner hat Angst vor dem. Guck ihn dir an, er ist einfach wie groß ist Shaquille O'Neal. Der ist doch locker so 2,13 groß oder so. Wie? Oder nein, locker 2,20 oder so. Das ist schon crazy. Wie groß ist Shaquille? Und dann auch nochmal so 150 Kilo. Naja, das ist auch crazy, aber der ist schon echt ein Brocken. 2,16. Ach du Scheiße. Mit seiner Körpergröße von 2,16, einer Schuhgröße von 22, 23 US-Größe, entspricht ungefähr einer Content-Größe 60. Bruder, 60. Er hat einfach Schuhgröße 60, Digga. Und was habe ich gesagt? Gewicht von 150 Kilo. Bruder, was? Er ist einfach ein Viech. Er ist einfach ein Viech. I'm so grimy, but I'm still pretty though. You can hate familiar faces. Sind wir mal ehrlich, wir sind alle nur für Shaquille O'Neal. So, Frage. Denkt ihr, er hat den Text selber geschrieben oder hat einen Ghostwriter geholt? Ich meine, beides ist natürlich, wenn er es selber geschrieben hat. Aber Ghostwriter, ich würde es nicht mehr schlimm sehen, weil der ist ein Baller, Digga. So, keiner erwartet, dass er gut rappt. Und Hauptsache, er kann die Delivery gut machen. Wenn er auch noch gut rappen kann, das wäre crazy. Aber hören wir uns mal an. Shit, not even a strong survive. They think I'm on the brink of my insanity. He ain't spit like this for the money, then what can it be? Mama managed me, Papa was in the military. I come from the bricks, but the option is just a cemetery. I get in the mix, opposite of the Ben and Jerry's. I did it for kicks like. Okay. Er hat auf jeden Fall schon einen guten Einstieg. Er vibet noch nicht so krass auf dem Beat wie die anderen davor. My position was Benetaries. Y'all forgot on the dock, go get your dictionaries. Dictionary.
Ich fick die kleine Bitch hier, ein Missionary. You can get your pictures ready for obituaries. Unpredictable penmanship is the principle. Invincible to any instruments I put my mental to. Okay, Shakir ist nicht nur am Ballen auf dem Spielfeld, you feel me? Lyrically, you are not a schnick and you don't get the fool. Irresistible, it's time to make the truth admissible. Skills miserable, mistaken things Shakir. Miserable, risible, risible, whizzle, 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 dizzle, jizzle, whizzle, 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 make you miserable, you already know my physical, made the earth liftable, and anybody... Make the earth liftable. Ja, muss ich schon sagen. Es gibt so einen Gott, der die Erde trägt. Gott, der die Erde trägt. Und das ist einfach 1:1 Shaquille O'Neal. Atlas, genau. Atlas, der die Erde trägt. Jungs, jetzt könnt ihr auch nochmal was lernen. Geschichtsstunde. Atlas wurde irgendwie von Zeus gebannt nach dem Motto, du kleiner Peach, ich verbanne dich. Deine Strafe ist es, die Erde zu halten. Auf den. Keine Ahnung, Digga. Frag mich auch, wie die Griechen auf den Shit gekommen sind, was die gesmoked haben, Digga. Also ohne Disrespect, ne? Aber das ist schon echt deep, was die für so eine Mythology haben. Atlas. Ist in der griechischen Mythologie ein Titan. Oh, okay. Der das Himmelsgewölbe am westlichsten Punkt der damals bekannten Welt stützte. Er ist somit auch die Personifizierung des Atlasgebirges. Everybody trying to get on a song, I promise I'm gonna make your verse skippable. I heard you had it then, but not today though. No telling where I might go, tonight show, today show. Oh, tonight show, Jimmy Fallon. I'm in the drop way low, ride with Fuego. Ride with Fuego. Call me Papa Grande, El Padrino Negro. Boss, Digga, was hat er gesagt? I'm in the drop way low, riding with Fuego. They call me Pape Grande, El Padrino Negro. Pape Grande. Und den anderen Part kann ich nicht sagen, weil, no disrespect, ne? Wir sind hier natürlich family friend. Coyote, Minaki, Viva la Mexico. Oh, Mexicana, Spanisch und so, me amo Christian, más o menos, Oh, grande cojones, wey. Okay. Also ich muss ganz ehrlich sagen, Part ist nice, Song ist nice. Ich gebe es eine 8 von 10. Digga, und ich sag euch ganz ehrlich, Shaquille O'Neal kann auch rappen. Das ist natürlich so ein bisschen so, ja, man merkt, dass er anfängt, aber... Man will ja jetzt nicht haten, so, der Bro, der ist ein Baller, der hat, wie viele Ringe hat Shaquille, der hat 15 All-Star-Nominierungen, 4 Rap-Alben, der hat schon immer gerappt, Digga, was, er hat 5, nee, war, ach, Kobe, ja, aber wie viele Meisterschaften? Wollen wir mal gucken. Also er ist auf jeden Fall einer der Legenden, was den Ballersport raus... 4 Meisterschaften. Crazy. 4 Meisterschaften. Also hat er 4 Ringe. Ja, was soll ich sagen? Die anderen waren auch solid. Das ist auf jeden Fall eher sein Vibe, anstatt dieser Trap-Shit. Das wird auch gar nicht zu ihm passen. Also so, wenn er es einmal so aus funny, lustig Shit machen würde, dann ja, aber... Auf jeden Fall sehr solide, 8 von 10. Schreibt gerne in die Commentaries, was ich noch an Cookie Maisie mäßig gucken soll. Und like Casey's, liken, share, kommentieren, nicht vergessen. Wer ist der freshest Boy hier aus Hessen? Es ist Jan Kuya, you dig? You feel what I'm saying, you dig? Hey, yeah. Peace out. Okay, meine hässliche Fresse von der Nähe. Okay, ich verschone euch.